Mein lieber Paul, diese paar Seiten sind allein für dich geschrieben. Ich weiß, dass du sie mit deinem Herzen lesen und mich morgen noch herzlicher lieben wirst. Paris hat unserer Freundschaft nichts gebracht. Vielleicht braucht sie, um zu überleben, die Sonne der Provence. Du wirfst, schreibst du, bisweilen deine Pinsel an die Decke, wenn die Form deiner Vorstellung nicht entspricht. Wie du sagst, wenn ich bei dir wäre, würde ich versuchen, dich zu trösten. Aber auch mir fällt oft vor Entmutigung die Feder aus der Hand. Ich bin nicht dein böser Geist. Ich bringe dir kein Unglück, nur weil ich dir von Kunst und Träumen vorschwärme. Wiederholt fürchtete ich, dich zu verlieren. Aber heute scheint mir das unmöglich. Wir kennen uns zu genau, um uns jemals voneinander zu lösen. Wie der Schiffbrüchige sich an die schwimmende Planke klammert, so habe ich mich an dich geklammert, mein alter Paul. Du hast mich aus den Tränen gerettet. Du hast mich beschützt, mich, der ich wie ein Paria mit der Verachtung und dem Spott aller lebte. Wie glücklich sind die, die Erinnerungen haben. Du bist meine Jugend, Paul. Ich begegne dir in jeder meiner Freuden, in jedem meiner Leiden.